sanet. Jetzt ist vorbei, jetzt war's es. Oh, wir brauchen Betten dringendst. Na, jetzt da. Ja, wann der Boden nur das halten tät, was ich mir grad vorstell, weißt? Weil da wär ich nämlich leicht zum Zumpernippel. Oder zum Pimpernuppel. Gut. Ich glaub, die Fläche reicht, oder? Weißt was? A so a Reihe machen mer noch, schau her. Na. Da her. Okay. Mir is nämlich grad was eingefallen. Da machen mer die Bar her. Da drüben is dann der, da drüben, wo mer die erste größere Fläche gehabt haben, dort kommt so a kleines Einkaufszentrum hin und da bauen mer die Bar auf, genau. Wir werden das so handhaben, schau her. Da mit Ausblick auf Wunderschönes. So her. Jetzt stellt sich für mich nur die große Zwarer-Frage. Na, Böden net unbedingt. Dächer, was kennt mer denn da nehmen? Haben mer da vielleicht so komplette Häuser? Wart einmal. Wie steht denn? Sorry, dass ich jetzt grad nix sag, aber mir is irgendwo grad dieses Aussehen wichtig. Aber eigentlich, wenn's a Heavy-Metal-Bar machst, dann müsstest du eigentlich hergehen, wenn mer uns ehrlich sind. Müsstest du eigentlich alles aus so einem komischen Dings machen. Entschuldigung. Aus so einem komischen. Na, das gefällt mir net. Aus. Na? Pfui Deiwel. Ich soll halt mehr rauchen, dann is das auch besser. Na, na, noch bessere Idee. Das is die Idee. Mir werren einfach so an Stall nemmen. Schau her. So. Da is der Aufgang. Weil ich find persönlich, das passt so irre gut zu diesem Hafendesign, was das Spiel hat, zu diesem Hafenflair. Weiß net warum. Ach so. Nein. Steht das jetzt da irgendwo drüber ossi? Na. Wart mal. So. Irgendwie kann das grad nix. Wart mal. So. Na, der Stall schaut scheiße aus. Ich hätt mir gedacht, das schaut aus gleich, aber irgendwie krieg ich das net hin. Irgendwie will mein Hirn das jetzt grad net verarbeiten. Dir sag ich's. Was hammer denn da für Vorgaben? Kleine Metallhütte. Große Metallhütte, ja, Alter. Da kriegst du ja Augen-Aids davon. Na, mir werren einfach da bei den werren mir einfach bleiben, bei den kleinen Gebäude, da könnt ma sogar zweits herstellen, wenn's is. Ja. Super, wir haben Level 94, sehr schön. Spiel, das freut mich, dass du drauf Aufmerksamkeit gelegt hast, dass ich das jetzt erreicht hab. Wart mal. Wenn wir jetzt da noch ein Stückl weiter ummarschieren, so. Schön. Ja, okay, das könnt ma aber so lassen. Ich mein, müsst ma bitte in die Kommentare schreiben, ob dir das so zusagt. Du bist herzlichst eingeladen, etwas zu schreiben. Kommentar abzugeben, Feedback zu geben. Ich bitte darum. Und wer bei mir nach Realismus sucht, der ist bei mir falsch. Realismus in Videospielen gibt's bei mir net. Das is immer so a Gschicht, gell? Das is halt, ich bin da dann eher so der Heinzi, der Kleine, der sich sagt, ja, du, mal was anderes, wenn das einmal so oder so a bissl nach Penner-like ausschaut, sag ich aa net na. Du, ich bin da relativ unflexibel, was das angeht. Ah, unflexibel, sag ich. Ich bin da, ja, ich bin da sehr d'accord, wenn das einmal net nach Adam Riese und Eva Zwerg ausschaut. Das kann von mir aus einmal a Saustall aa sein. Aber ich... Aha. Nimmt man das jetzt net, weil das da is, oder was? Aha, kapier ich jetzt net, aber is egal. Vielleicht nimmt er's jetzt. Kapier ich net. Sorry, das kapier ich jetzt net ganz. Da hängt's mi glei aus, dir sag ich's. Vielleicht. Ah! Haha! Schurkenpack. Hoppala. Die Bar ist nicht eröffnet. Wart einmal, wie kennt man das? Wenn ma das so hergestalten, sag ich da jetzt was. Ich lasse dich Zeuge sein. Ja, so. Haha, Schurkenpack. Weil dann haben nämlich die Gfraster, wenn se da einigängen, kennen se da durch einmarschieren. Und stehen da, tada! Im Paradies auf Erden. Im Paradies auf Erden ohne Beschwerden. Gut. Was nehmen ma denn da für an Zaun? Was nehmen ma da? Weißt was? Wenn einer langweilig is, kennen se da einispringen ins Wasser. Und wenn se dann absaufen, selber schuld. Das kennen ma so lassen, das kennen ma so lassen. Das schaut aber irgendwie geil aus, hat was. Ich liebe diesen Hafenflair, weißt? Ich liebe es einfach nur. Deko. Was is da? Wandschmuck. Ja. Nuka-Cola. Das gefällt mir schon. Das schaut super aus, das gefällt mir irgendwie. Na, wie gesagt, ich liebe so kleine Hafenstädte. Ich liebe sie einfach. Die haben so ihren eigenen, ich weiß nicht, wie ich das jetzt beschreiben soll, ihren eigenen romantischen Flair oder ihren eigenen romantischen Charme. Cool. Wir werden aber Energie brauchen. Und das nicht zu knapp. Den kennt ma. Den Typen kennt ma aber dann gleich bei der Bar da ansiedeln, dir sag ich's. Wie machen wir jetzt die Stromversorgung? Wart, ich hab e Idee. Na, so e schlechte Idee. Wart einmal, wir müssen das jetzt anders machen. Ich hab e Idee. Ich weiß, das ist eine sehr ideenreiche Episode heute. Die gleich so strotzt vor Ideenreichtum. Ich bin so richtig begeistert. Ehrlich, wann ich ehrlich sein soll, mein Ideenreichtum heute, der haut mich grad vom Hocker. Blödsinn. Jetzt ist halt nur die große Frage, wo bauen wir diesen Transformator hin? Ich hab e Idee. Der Bua hat's heute wieder mit die Ideen, das ist ja, ne. Boah. Alter, da kriegst du ja en Schlauch zwischen die Händ, zwischen die Fieß. Gut. Ja, das so machen. So. Okay. Der ist jetzt drei lang, vier lang, nein. Wir werden dort noch en Strom herstellen. So en Generator, so en lustigen. Dann brauchen wir einen Energiepylon. Wart einmal. Den werden wir e Stück daher versetzen, wenn's das Spiel uns zulässt. So. Schau her. Jetzt machen wir da. Mit Wänden zu. Siehst, jetzt ist der geschützt. Schaut jetzt zwar e bissl arschig aus, gell? Aber das soll uns nicht weiter stören bei unseren Vorhaben. Aber wir brauchen, wart einmal. Diese Reihe da, was ich da jetzt da angefangen hab, mit diesem Spezial da auf Spektakel Island, da brauchst du keine Sorgen machen. Das wird, ich sag einmal, das wird e ganz e schöne Zeit geben. So halt, so lang halt, bis ich glaub, dass ich damit glücklich bin, was ich da gemacht hab. So. Okay, jetzt müssen wir da nochmal auf. Jetzt müssen wir dann trotzdem schnell Betten bauen und dann werden wir diese Episode da für heut wieder beenden. Wenn du irgendwelche Verbesserungsvorschläge hast, was du dir vorstellen kannst, dann mach mer's so. Schreib mir e Zeit vom Video eini, wo du vielleicht was anderes machen würdest. Und ich schau mir das dann an und in der nächsten Ausgabe werd ich dann wieder auf den Kommentar eingehen. Genau, so werden wir's machen. Ich werd dann wieder auf den Kommentar eingehen. In meiner relativ unspontanen Art und Weise. So. Und dann werden wir uns diesem Thema weiter widmen. So heißt's. Trottel. Jetzt kann der Bersch net emal mehr reden. Na.